Warum wachen wir eigentlich nicht vor unserem eigenen Schnarchen auf? Hi, ich bin Olli, ich bin Arzt und Medizinredakteur und die Antwort ist ganz einfach: Gewöhnung. Während wir schlafen, hören wir in der Regel sehr, sehr viele Dinge. Das knarzende Bett, Autos, die vorbeifahren, Katzen und so weiter. Das größte Problem für unseren Schlaf ist aber eigentlich, wenn das Geräusch auf der einen Seite nicht von uns kommt und ungewohnt ist. Wenn wir schnarchen, ist es wahrscheinlich nicht das erste Mal, dass wir schnarchen. Der Körper ist also gewohnt, das Geräusch zu hören. Auf der anderen Seite weiß der Körper, dass das Geräusch von uns kommt, ordnet es also nicht als Bedrohung ein. Wenn wir also in einem Zimmer sind mit einer Person, bei der wir es nicht gewohnt sind, dass sie schnarcht, dann können wir eher davon aufwachen.